Guten Abend, Papa. Ich habe mein Examen nicht bestanden. Diese Sorge ist vorbei. Ich bat dich zurückzukehren, denn ich möchte mit dir reden, Papa. Ich sehe in deinen Augen die Miene des Schafotts. Ich war nicht faul, Papa. Was habe ich verbrochen? Habe ich Wechsel gefälscht? Papa, noch ein Wort. Noch ein Wort. Du hast über meine Zukunft bestimmt. Ein Sessel blühte mir in Ehren auf einem Amtsgericht. Nun aber bin ich durchgefallen. Bevor du mich prügelst, bitte hör mich an, denn ich weiß wohl, was ich sage. Ich erinnere mich noch gut an die Zeit, als du mir mit der Peitsche die griechische Grammatik gelehrt hast. Vor dem Schlaf im Nachthemd. Wie du mich morgens überhörtest, in Angst und Verzweiflung, musste ich zu Hause lernen, wenn die Schule längst begonnen hatte. Sag mir, Papa, wie oft habe ich mein Frühstück erbrochen, wenn ich blutig den langen Weg zur Schule gerannt bin? Sag mir, wie oft? Selbst die Lehrer hatten Mitleid und bestraften mich nicht mehr. Und jetzt nimmst du mir meine Freunde, meine Bücher. Und ich darf in kein Theater gehen, zu gar keinem Menschen. Bin ich nicht auch nur ein Mensch? Und bin ich nicht deinesgleichen, Papa? Verdammt, Papa, ich bin dein Sohn. Ich bitte dich, Papa. Nimm mich von dieser Schule runter. Gib mich dem Leben hin. Sei nur ein einziges Mal, nur ein einziges Mal gut zu mir. Wie zu den Kranken in deinem Spital. Bitte, Papa. Doch ich sehe, es rührt dich kein Stück. Aber soll ich dir mal was sagen, Papa? Ich bin der Erbe. Dein scheiß Geld ist bald mein Geld. Ja. Es wird nie wieder dir gehören. Nie wieder. Du hast mir ins Gesicht geschlagen. Und ich bin doch mehr als du. Ja, Vater, du bist mir gestorben. Ich fiel vor dir auf die Knie. Ich liebte dich. Doch du hast mein Antlitz zerschlagen. Wie bin ich jetzt anders und größer als du? Ich bin besser als du. Ich will lieber Steine essen, als noch länger dein Brot. Schau dich an. Du bist alt. Ich habe nichts mehr gemein mit dir. Leb wohl, Papa.